Hallo mitenand, da ist Exodus 19. Ich begrüße euch herzlich zu Harveys neue Augen. Mir ist noch etwas aufgefallen. Und zwar, die Frau will doch Dosen aufmachen. Wir haben da so ein. Mal schauen, ob sie das will. Jetzt schlägt's aber Ding Dong! Hab ich dir nicht schon tausendmal gesagt, dass du hier nichts zu suchen Ja, hast? Ist gut, ist Na, falsch. Warte, ich. Darf ich das mal haben? Okay, Ich doch, es brauche etwas, um meine Finger zu beruhigen. Tipptopp. Na, danke, das war knapp. Und jetzt nimm dein Zeug und verschwinde. Aber pronto! Ist gut, ist gut. Danke. Wir haben ein Meerschweinchen und ein Glas mit Alkohol. Lilly hatte gehört, dass Alkohol keine Probleme löst. In diesem Fall stimmte das. Aha, okay. Schade. Hätte können sein. Hast du noch mal etwas zu melden, Ignaz? Ist das wirklich so schwer, die Katze? Ich brauche ein Rezept. Er gibt mir erst das Rezept, wenn ich tough bin. Wie bin ich tough? Indem ich gehe zäuseln oder etwas sprengen. Wo gehen wir her? Ja, weiß auch nicht. Mal ins Treppenhaus. Nein, nicht ins Treppenhaus, wenn ich will. Dort in den Gang mal zu der Edna hintern wieder. Hey, ah ja, das stimmt, die haben die auch noch. Schau da. Was soll das sein? Ein Marashu Niyoke Shibuya Accessoire? Ein süßes Pokémon? Oder eine Waffe für den Kampf gegen die dunklen Mächte? Sching! Ah, nicht. Was sollen wir denn? Aber das Pokémon habe ich. Was soll das sein? Ein Marashu Niyoke Shibuya Accessoire? Ein süßes Pokémon? Ja! Oder eine Waffe für den Kampf gegen die dunklen? Was sollen wir denn? Weißt du was, dann nimm einfach mal den da. Was hast Das ist du denn nämlich- jetzt schon ey, das ist eine wieder? Waffe im Ich Kampf hoffe, es gegen die ist eine dunklen Waffe Mächte. für den Kampf gegen die. Ja. Das ist ja ein echter Sprengzünder. Und der ist scharf. Du musst ihn entschärfen, Suka. Schnell! Aber womit denn? Mit der Kraft der Liebe. Was? Bist du denn? Warte. Ich weiß. Aha. Das war knapp. Jetzt Das ist. petzen wir der Oberin. Genau. Diesmal bist du wirklich zu weit gegangen. Hey. Lilly. Was geht bloß in deinem Kopf vor? Hey, Du ich bist hab gar viel nichts behämmerter, gemacht. als ich dachte. Voll Ungumbo. Ey, Jetzt steh da ich doch bin nicht voll so rum. Gumbo. Schaff uns endlich diese Bombe vom Hals. Bring sie irgendwo hin, wo sie keinen Schaden anrichten kann. An einen bombensicheren Ort. Ein Gut. feuerfester Kessel oder so. Ja, ich weiß so, ich weiß so. Jetzt ist es soweit. Aber was hat sie jetzt genau gemacht? Sprengt sie mit Haarnadel. Sehr gut. Zum Schulteich. Und ab in den Keller. Jetzt können wir uns da, glaub, die Bombe go entsorgen. Hä? Typ, mach mal da den Ofen auf. Ich komme. Ich habe ein Geschenk für dich. Ja. Schau mal. Das war der perfekte Ort, um den Sprengkopf loszuwerden. Was ist das? Was hast du da? Endlich konnte Lilly die Haarspange nehmen. Muss das so blinken? Ist alles Lilly cool. schloss die Tür wieder, damit niemand Memphis Versteck fand. Genau. Lilly? Lilly? Es ist alles cool. Irgendetwas schien heute mit Lillys Ohren nicht zu stimmen. Wieso denn? Andauernd hörte sie irgendwelche Geräusche. Komisch. Also, ich weiß auch nicht, was da für Geräusche sind. Hey, der lässige Kobold ist wieder da. Sally! Der Ofen war schwarz und leer, wie der Ja. Ja, der Kobold tut da ein bisschen lässig rosa anmalen. Das ist doch schön, hä? Also, wir haben eine Haarnadel. Jetzt können wir mit dem doch sicher rauf ins Treppenhaus. Und Perfekt. Perfekt. Die Haarnadel passte genau in die Löcher. Nice. Dann nimm mal da die Masken mit. Hä? Traurige Maske, die fröhlich will ich auch grad. Und die hässige Maske. Okay, und ich denke, mit dem können wir jetzt das Rätsel lösen. Ist das so? Zur Sammlung. Okay. Können wir das aufs Regalplatz tun? Tatsächlich. Aha. Aha, wir brauchen noch so eine Statue. Hä? Also so eine Tierstatue, weil ich glaube nicht, Das war die... Wenn eine Emotion... Was brauche ich? Emotion? Das war, wenn Lilly wollte, eine Emotion. Eine Eigenschaft, ja eben, die Eigenschaft ist das Tier. Die Emotion, die Eigenschaft und etwas zu essen. Jetzt schauen wir noch den Notizblock, was wär's? Traurig. Äpfel, Kokosnuss, was? Ja, welches ist es jetzt denn? Ist er weder fröhlich, er ist nicht fröhlich gsi. Er ist nicht hässig auf eine Banane gsi. Also nicht fröhlich auf einen Äpfel. Er ist auch nicht traurig über eine Banane gsi. Also kann es nicht die Linie sein. Ach, keine Ahnung. Wir müssen jetzt sowieso das erste Ding holen. Fröhlich wegen einer Kokosnuss. Nicht. Ach, meine Güte, das Rätsel. Also, wie kommen wir dort an? Wir brauchen den Schlüssel, oder geht das jetzt echt auch mit dem? Moment, ich bin richtig gewesen. Geht das mit dem? Wie so oft, nur die... Ah, Moment. Ich gebe ihr einfach das Maskottchen. Schau mal. Was soll das sein? Ein Tiermotiv? Ja. Aha. So sieht doch kein Tiermotiv aus. Ja, sicher. Das ist ganz gut. Stecken immer auf einem Sockel. Weißt du denn gar nichts? Lilly durfte nicht mit, aber das machte nichts. Sie hat... Also ich muss das auf den Sockel bringen. Gib mir den. Lass das, das brauche ich. Voll die Tiermotive, die oberen ließ sie nur. Aber selbst die bekam Lilly nicht gut hin und wurde oft beschimpft. Ja. Aber hast du einen Sockel irgendwo? Lenk, du siehst doch. Man erkennt... Ja. Gib mir dir. Jetzt kommt, dir fehlen scheinbar ein... Hast du aus meinem jedem Tier so... Ja. Also, da ist nichts. Ich gehe... Nein, Kapu kann mir auch nicht helfen. Eh nicht, oder? Edna? Nimm's Brett. Bravo, du hast ein Brett gefunden. Yes! Ich hoffe, es gehört nicht zu so einem Minispiel, bei dem man einen Fluss überqueren muss. Was? Okay. Ich hab gedacht, es ist jetzt wirklich etwas. Kommst du voran? Der Gerrit ist wirklich ein Spion. Du hast also an deiner Nummer als Tierstimmenimitator. Aber darf... Erst einmal müssen... Ich bin mir... Also, in der Kapelle. Bevor du was sagst. Ich glaube, dass Gerrit ein... Genau. Ja, so eine Art Ab... Damit dürfte endgültig bewiesen sein, dass er ein Spion der Oberin ist. Die Frage ist nur, ob wir dieses Wissen irgendwie gegen ihn verwenden können. Aha. Lilly hatte tatsächlich eine Idee. Ah, ja? Sie würde Gerrit in seinem Geheimraum einsperren. Sie konnte es kaum abwarten, ihrer besten Freundin davon zu berichten. Warte, ich weiß. Wie wär's, wenn wir Gerrit in seinen Abhörraum einsperren? Du tust einfach so, als würdest du beichten wollen, und wenn er dann sein Versteck... Unsere Falle schnappt zu. Okay. Ach, sei doch nicht traurig, Lilly. Nächstes Mal hast du bestimmt auch eine gute Idee. Hey, das ist meine Idee. Ran ans Werk. Es war mein Plan, also musst du... Ah, ja. Lärm? Moment. Was ist das? Hörst du auch diese Geräusche? Ich glaube, da bohrt jemand in der Kapelle. Das ist bestimmt wieder Frank. Verdammt, genau. Das könnte... Und wenn Gerrit dich nicht belauschen kann, du musst dir etwas überlegen. Hast du zufällig die Bauanleitung für meine Zeitmaschine gefunden? Die war eh nicht ausgereift. Wie groß ist die Mikrowelle der Schulkantine? Vergiss es, das reicht niemals. Und meine anderen Ideen sind alle etwas komplizierter. Aha, das sind Dafür sicher fehlt uns sehr die gute Zeit. Ideen. Das Einfachste wäre wohl, ihm einfach bei seiner Suche zu helfen. Wenn Frank gefunden hat, was er sucht, wird er ja wohl hoffentlich mit dem Bohren aufhören. Also läuft's wieder auf den Typ raus, wo ich das Rätsel muss lösen muss, dass der mir erzählen kann, wie ich Kapellenversteck finde. Oh Gott damn it. Ja, jetzt gehen wir nochmal. Nein, aber das bringt mir gar nichts da. Ich kann zwar reingehen, er kommt dann und es ist zu laut. Hey, Frank! Okay. Ich weiss wieder mal nicht weiter. Ich gehe noch in die Kantine. Und zwar gehen wir ihr das Meerschweinchen. Für die Oberin, warum sollte Lilly sie... Glas mit Alkohol. Für die Oberin, warum... Kann man da den Dings nicht einfach aufschmeißen? Das Meerschwein. Es zeigte sich vollkommen unbeeindruckt von Lillys Sachen. Ja, es ist sehr müde. Für die Oberin, warum sollte... Willst du ein bisschen Tollkirsche für das Kind? Was soll das? Das hat in meiner Kante genauso wenig wie du. Also verschwinde, bevor ich dir den... Na, ja. Brauche etwas um... Ja. Also für sie müssen wir noch ein Messer finden. Das habe ich eben auch noch nicht gesehen. Hier und auch wenn Lilly diese einschlägt. Rasgrad. Ah, Moment mal. Ich habe eine Idee. Wir haben doch da die Quittung genommen. Von einem Spiess. Ist das einzige Spitze, wo mir gerade in den Sinn kommt? Ja, schau, da ist er doch. Jetzt bist du weiter drauf. Oder? Lilly fand die Idee entzückend. Als Tiermodell würde das Meerschweinchen bestimmt ganz groß rauskommen. Bin überzeugt. Okay, jetzt haben wir es. Jetzt können wir der Birgit da ein gutes Motiv liefern. Mal schauen, ob sie wirklich ein Meerschweinchen macht. He? Die Oberin hat gesagt, das ist gar kein gutes Motiv und bla und bla. He? Schau mal, Birgit. Hey, das steht für Edelmut. Das ist zumindest ein reguläres Tiermotiv. Genau. Aber meinst du, dass es auch wirklich wichtige Werte vermittelt? Mhm. Natürlich tat es das. Meerschweinchen waren niedlich und klein und trotzdem immer fröhlich. Lilly versuchte immer, sich ein Beispiel an ihnen zu nehmen. Aha. Na, wenn du meinst. Natürlich. Komm in ein paar Minuten wieder. Sofern du mich nicht störst, werde ich auch nicht lange brauchen. Alright. Aber ich brauche doch so ein Teil von da innen noch. Schon fertig? Tatsächlich, die ist schon fertig, die Sau. Die ist verdammt schnell. Zack, down. Birgit. Jetzt gehen wir das doch aufhängen. Mal schauen, was Mutter Oberin dazu sagt. Sie ist sicher sehr, sehr froh. Ich meine, wer hat schon nicht gern Meerschweinchen? Meersäuli. So, hängen wir das mal auf. Ah, endlich hat Birgit das neue Banner fertig. Aber was ist denn das? Ein kleines, dreckiges Meerschweinchen? Das ist doch nicht wirklich von Birgit. Oder etwa doch? Aha. Das kann nicht sein. Kann man sich denn hier auf niemanden verlassen? Na, warte. Die kann aber was erleben. Oh, oh. Ui, wieso hat sie sich jetzt so langsam bewegt? Wie eine Lage. Gehen wir mal schauen, was sie da mit der Birgit gemacht hat. Ob Birgit ein bisschen traurig ist. Die dumme Streberin. Oh. Ich kann dir gar nicht sagen, wie enttäuscht ich von dir bin, Birgit. Eine schlechtere Arbeit habe ich in meiner ganzen Laufbahn noch nicht gesehen. Ne? Aber keine Widerworte. Du bist schlecht. Oh. Ich werde dir wohl deiner ganzen Auszeichnungen, Preise und Pfadfinderabzeichen aberkennen müssen. Keines davon hast du länger verdient. Oh, wow. Ich habe doch nur getan, was... Papperlapapp, willst du mir wirklich widersprechen? Ich kann kaum glauben, wie tief du gesunken bist, Birgit. Ein Meerschweinchen. Ist das zu fassen? Deine Arbeit ist eine Beleidigung für das gesamte Kloster. Hinfort damit! Es tut mir leid, ich wollte doch nicht. Dein Gejammer macht dein Versagen auch nicht wieder wett. Nur für den Fall, dass du nicht länger beabsichtigst, meine Zeit mit deinem Untalent zu verschwenden. Oh. Das hier ist ein Motiv, das es wert ist, auf einem Banner verewigt zu werden. Der Puma. Stark, präzise, würdevoll. Ein Symbol der Selbstkontrolle. Ja. Oh, wow. Entschuldigung, Birgit. Darf man das? Lass das! Das brauche ich als Vorlage. Okay. Wie du meinst, aber ich brauche auch. Mal schauen. Dann nehmen wir einfach das Grizzlybär-Modell. Das geht, glaube ich, auch, oder? Yeah! Okay, ab zum alten Sieg. Jetzt müssen wir es können lösen. Hey. Okay, was war es? Er ist nicht fröhlich und nicht hässig. Ah nein. Ich kann es immer noch nicht. Ich weiss nicht, welches die Lösung ist. Echt nicht. Oder ist es echt das? Traurig, Äpfel. Ich habe einen Bär. Ah, keine Ahnung, Leute. Ich probiere einfach mal rum. Traurig. Bär. Und ich denke mal, ein Äpfel. Also, erzähl. Hm? Okay. Aha. Warte mal. Zum Glück habe ich mir... Also, mal sehen. An dem Tag war ich besonders traurig. Wir hatten gerade die Bodenplatten in der Kammer. Sie prüften die Statik und lobten mich für meine Stärke. Dann bewarfen sie mich mit einem Apfel. Die Geschichte hat doch... Also... Ich kann mir vorstellen, dass er fröhlich war. Wo ist meine hässige Maske? Ah, da. Er war fröhlich und haben sich zusammen eine Banane gegessen. Ja, komm, sie haben zusammen Bananen gegessen. He? Komm, wach schneller auf. Hm? Okay. Aha. Jetzt. Zum Glück habe ich also an dem... Fröhlich. Wir hatten gerade... Sie prüften die Stadt. Gemeinsam aßen wir eine Banane. Na, die Geschichte hat doch... Dann Kokosnuss. Fröhlich ist er mal gewesen, hä? Ah. Kennen. Aha. Sorry, ich bin einfach zu blöd für das Rätsel. Zum an die Oder zu faul. Fröhlich. Ja. Sie prüften. Dann schenkten sie mir eine Kokosnuss. Nein, die Geschichte hat doch... Okay, wir haben noch zwei Möglichkeiten. Den Adler habe ich nämlich gar nicht. Also muss er hässig sein. So. Dann schenken sie mir eine Kokosnuss. Oder sie essen zusammen eine Banane. Ich glaube, sie schenken mir eine Kokosnuss. Erzähl. Zum Glück also an den... Wütend. Wir hatten gerade... Ja. Sie prüften... Ja, haben wir. Dann schenkten sie mir eine... Nein, die Geschichte, da hat doch... Also, ich habe jetzt nochmal den Notizblock angeschaut und meiner Meinung nach müsste er froh gewesen sein über eine Banane. So habe ich es gesehen, nach dem vierten Tipp. Er ist nicht fröhlich mit einem Äpfel, nicht fröhlich mit einer Banane, nicht traurig mit einer Banane, nicht fröhlich mit einer Kokosnuss und ich meine nicht wütend mit einer Banane. Also ist er fröhlich wegen einer Banane. Oder? Warte mal, ich zum Glück... Also... Wir hatten gerade... Gemeinsam aßen wir eine Banane. Das habe ich zwar schon gehört. Nein, die Geschichte, da hat doch hier... Ich gehe anschauen in einem anderen Video. Sorry, jetzt scheisst es mich an. Wir sehen uns gar nicht, wenn ich die Lösung habe. Oh, Leute, es wäre der Hirsch. Es ist der hässige Hirsch mit Kokosnuss. Aber wo habe ich denn den Hirsch? Kann ich den Hirsch mitnehmen? Ah, das Stachelschwein ist kein Hirsch. Mein Gott! So. Jetzt aber. Also, lassen wir die ganze Geschichte. Was? Kennen wir uns? Ja. Da, erzähl mir's endlich. Ich wollte dir doch gerade noch etwas erzählen. Zum Glück habe ich mir extra für diese Anekdote eine Gedächtnisstütze gebaut. Also, mal sehen. An dem Tag war ich besonders... wütend. Wütend. Wir hatten gerade die Bodenplatten in der Kapelle verlegt, als die Tempelritter von einem konspirativen Treffen zurückkamen. Sie mussten mich erst einmal wecken, denn ich war sehr schläfrig. Dann schenkten sie mir eine Kokosnuss. Ritter der Kokosnuss. Nein, warte, was? So war das doch gar nicht. Die Geschichte, da hat doch jemand... Der Alte, so war es doch im Video, ist echt die traurige Maske. Hey, hör auf mich, Fuchsenspiel. Hm? Aha. Das nervt sie dann aber. Wir hatten... Ja. Dann schenkt... Nein, die Geschichte hat doch... Ich komme nachher wieder, Leute. Das ist ein Rätsel, ey. LOL. Mein Fehler. Es muss wirklich der Hirsch sein. Aber wo zur Hölle ist der Hirsch? Kann mir das jemand sagen? Moment. Er muss irgendwo da sein. Was malt sie? Der Puma. Was ist denn da hinten dran noch? Ach Gott. Nein! Unglaublich, hä? So. Hirsch. Ja, nein, tun her. Ich kann noch wieder vorbereiten, das nächste gerade. Und hässig. Ah. Okay. Alter Opa, jetzt erzähl deine Geschichte. Aha. Ja, wir kennen uns. Oh, leider nur zu gut. Ich wollte dir doch gerade noch etwas erzählen. Zum Glück habe ich mir extra für diese Anekdote eine Gedächtnisstütze gemacht. Ah, ja. Genau. Jetzt fällt es mir wieder ein. An dem Tag war ich besonders wütend. Wir hatten gerade die Boden. Ja, das kann Sie begutachteten meine Arbeit und dann schenkten sie mir eine Kokosnuss. Das war einer der schönsten Tage meines Lebens. Hier, ich habe sogar noch das Buch, in dem ich alles aufgeschrieben habe, inklusive der Bedeutung der geheimen Templersymbole auf den Bodenplatten. Und jetzt lass mich bitte allein. Ja, auch das glaub mir. erinnert mich alles zu sehr daran, wie ich damals diesem kleinen Mädchen geholfen habe, das Rätsel um die geheime Grabkammer unter der Kapelle zu lösen. Du hast gut. Die Geschichte muss ich dir unbedingt mal erzählen. Ist gut. Das nächste Mal dann, wenn du mir hilfst. He? So, aber das machen wir das nächste Mal. Wir bringen es das nächste Mal. Bis dann. Peace.